Stub jad was. Freunde, koit mir. Hon weg. Hom nuk mubam. Un dann hot er gmant, Ringschleuderer. 10 Stück. Chefin. Richt. Bau e Haus oder zwo. Richt. Bissel aufstocken. Mörser. Ich mein, ich kann der verdrungen. Bitte, das hammer geplättet. Geht um. Bi-keyn cihaz. Evet. Evet. Preparado. Preparado. Jetzt sind wir auf die vier. Commandment. Der Doktor Ringschleuderer. Der schleudert gern. Morgen gehn mer wieder do. Hazır. Tamamdır. Çeşol. So, der mir sagen, jetzt is das Waffenlager dran. Das legen mir in Schutt und Asche. Gut gemacht. Gut gemacht. Was denn? Ach so. Yes. Der Ringschleuderer. I mean so. Commandment. So, und wie viele Waffen? Der schleudert brennende Ringe. Aha. Ganz gefährlicher. Freunde, wir schleudern. Wieso mit du Janitscha, wo möchtest du? Bin zum Schleudern do. Emrin. İleri marş. Çeşol. Bi-keyn cihaz. Şavk hama çeşol. Der schleudert und zuckert. Betreten, es scheppert. Im Gebälk. Voll. Das war Nummer 1. Und sind wir immer noch? Oh. Gabar. Okay, Finger weg. Von der Bombarde. Mein Heiligtum. Şavk hama çeşol. Gabar. Daryausi. Şavk hama çeşol. Hama tekşir. Evet, evet. Şavk, daryausi. Gabar. Daryausi. Gabar. So, ein paar Mal weiter geschossen. Nimişin. Emrin, hücum. Freund der Nacht. Der Turm is weg. Nahrung hab ich nur, oder? Da könnte man ja fast da noch bessern. Können wir da aufrüsten? Ah, nicht, oder? Eben da. Ein Mörser. Bevölkerung 4. Machen wir einen. Evet. Wie schaut's denn aus? İleri marş. Ja, noch nicht gut. Du, so wie der Priester. Yes. Der heilt mir meine Einheiten. Komm mit, du. Nicht, dass er grad blöd umeinander steht. Hazır. Evet. Da kriegen wir noch Pikeniere. Ja. Verstanden. Emrin. Haydi bakalım. Şavx. 11 di 2, gell? Kommandement. Mein Bruder, bist du fertig, oder wie? Da ist schnell gegangen. Kommandement. Und da bei dem Mörser, den tragen se noch. Oldschool. Ich meine so. Şaşal, bikeyin çihas. Eichen im Wert von 75 Holz. Ja, was haben wir da jetzt? Warte mal. Hamma tekşir. Einen Schatz brauche ich. Evet. İleri marş. Yes. Ready. Jawohl. Eine Mühle. Haben wir gleich. Gleich ausgemühlt. Şavx. Şavx. Hamma şaşal. Diese Bauer. Şavx. Hamma şaşal. Aber Freunde, kommt der Zukunft. Hazır. Evet. Freunde, Kaserne muss weg. Sonst wär los. Und dann fliegen wir durch die Höhle. Evet, hücum. Avanza! Şavx. Gebar. Sehr gut. Mit der Flügel geschlungen. Şavx, hamma şaşal. Okay, Mann. Mann, die schaut sich auch schon besser aus. Hazır. Evet. Ich meine so. So, Geschütze in Stellung. Fire. Ready. Bomben schauen aus. Keine Münzen mehr. Ganz weg, gell? Okister. Kommandement. Nahrung. Ein Elch. Hunter. Schlacht ma die Elche. Kommandement. Du, Chefin. Yes. Du baust mir noch ein Haus. Richt. Außenposten. Drei Suren. Wobei, zwei hätt ich. Wer ich noch angriffe? Nicht, oder? Marktplatz. Brauch ich den? Mach mal. Richt. Ja, pass auf, Mann, wie schaut denn da rum aus? Şaşal, bikeyin çihas. Die Janitscharen. Geht das aus da? Gebar. Emrin. Evet. Şavx, hamma şaşal. Ein Kreismesser. Gebar. Rjavsi. Gebar. Şavx, hamma şaşal. Wir müssen all diese Waffenlager zerstören. Gebar. Rjavsi. Şavx, hamma şaşal. Versucht, die Waffenkammern irgendwie in die Luft zu sprengen. Gebar. Kumpel, wir sprengen. Jawohl. Şavx, hamma şaşal. Die Bude ist schon geflogen. Na, da waren die schon mal drei, gell? Hamma tekşir. Haben wir nur fünf. Nimishin. Aroyawsi. Gabar. Na gut, koa Schans ke. Biken chuhas. Shark hamajeshal. Die Ringschleuderer machen schon was aus. Noch ein Waffenlager. Zerstört es. Aroyawsi. Hab ich kannt, wart emal. Kannt er was vertragen. Fünf schon Schwertkämpfer, ha? Für den Frontalangriff. So, da brennt die Bude, gell? Hamategshar. Nimishin. So, dann hammer noch drei, oder? Biken chuhas. Sind die Waffenlager der Osmanen erst zerstört, müssen sie Malta verlassen. Keine Gegenwehr mehr. Ich glaub, die geben schon auf. Shark hamajeshal. Aroyawsi. Sir, eine der Explosionen hat einen Pass freigelegt. Ausgezeichnet, Männer. Ja gut, Freunde, was? Die Bibliothek aus Stein. Alan, seht, die letzte Explosion hat einen Tunnel geöffnet. Das also wollten die Osmanen wirklich auf Malta. Eine in Stein gemeißelte Bibliothek. Sehr alt. Diese Schrift hat der Zirkel von Ossus hinterlassen. Wer sind sie? Ein Geheimbund. Manche behaupten, sie seien die mächtigsten Männer Europas. Andere meinen, es handle sich bloß um Wissenschaftler und Alchemisten. Sie sind auf der Suche nach dem ewigen Leben. Die Inschrift erwähnt den Mondsee, einen Ort, den nur die Azteken kennen. America sive novi orbis. Ihr müsst für mich in die neue Welt aufbrechen morgen. Was, über das Ozeanische Meer? Sahin und die Osmanen sind unterwegs. Besiegt sie und findet diesen See. Die Zukunft des Ordens hängt von eurem Erfolg ab. Ihr segelt mit der Flut. Wir senden euch Rohstoffe und Truppen, wenn ihr dort seid.